Hallo. Ja, ich bin emol widder da. E Woch lang war ich jetzt uff emol e wenig inaktiv. Ja, Leit, es is passiert. Es is passiert, es wurde gestreikt. Zwar net bei der IG Metall, aber uff meinem Kanal hat's mal widder gscheppert. Was is passiert? Im Grunde, ich weiß net, ob's das mitgekriegt habt, ich hab so e kleines Schmarrnvideo gemacht mit einem Corona-Test. Und Videos, wo man Corona nur erwähnt, is, glaub ich, eh schon e wenig net so gern gesehen, vor allem net, wenn man dann e wenig e Gaudi drüber macht. Tut mir leid, hab ich net direkt gewusst. Gut, ich hab's mir schon denken kennt, aber jetzt richtig die Richtlinien hab ich mir jetzt auch net durchgelesen. Ich hätt gemeint, das war halt nur so e kleiner Gaudi-Gag und das passt schon. Nein, hat nicht gepasst. War aber net so wild. Streik, Streik, sag ich jetzt schon wieder. Strike, Entschuldigung, so wie es im Amerikanischen heißt. Kennen Sie schon, oder? Vom Nice car. Perfect. Das is so ein geiles Meme. Das is unter die Top 20, glaub ich, von mir. Gleich nach Fuck you! Wunderbar. Naja, ja, wie gesagt, Strike, der erste net direkt, das is schon der zweite. Der andere war das mit dem Speib-Video, hab ich Beschwerde eingelegt im Februar oder so. Da is bis heut noch nix gekommen. Es is nix Schlimmes. Ich hab jetzt e Woch lang nix hochladen können und so passiert eigentlich nix. Beim zweiten Mal is 2 Wochen Sperre und beim dritten Mal is halt scheiße. Aber schauen wir halt, dass das net so oft passiert, hoffentlich. Ja, was ich sagen wollt, ich hab mir die Richtlinien da durchgelesen. Also ich kann das auch nachvollziehen, ich hab auch keine Beschwerde oder so gehabt. Is denen ihr Ding. Was ich aber danach gemacht hab, is mir tatsächlich die Richtlinien durchgelesen und man hat ja bestimmte Gründe, grausame Inhalte, urheberrechtliche Inhalte, bla bla bla, da kann man ja so viel ins Fettnäpfchen treten, aber es war eine medizinische Fehlinformation. Kann ich schon nachvollziehen. Ja, aber ich hab mich halt e wenig lustig drüber gemacht, tut mir leid. Is halt passiert. Schwamm drüber. Jetzt bin ich ja wieder vielleicht da, wenn das, ich weiß nicht einmal, ob ich was hochladen kann. Probier jetzt nachher erst einmal nach dem Video. Da stehen halt so teilweise so normale Sachen drin, wo's e Schmarrn wär, wenn man sowas machen tät. Moment, das hab ich jetzt gleich da vorne. Also so Beispiele wären halt leugnen, dass es existiert und dass da keiner verreckt dran ist. Das sag ich ja nix, das versteh ich ja, dass man dafür einen Strike kriegt. Also, war ja Schmarrn. Aber ich hab teilweise wirklich lachen müssen. Also, wenn das wirklich einmal so vorkommen ist, also kann ja sein. Verboten sind Videos, in denen behauptet wird, dass das Virus durch Feuerwerke aus der Luft entfernt und seine Verbreitung damit verhindert werden kann. What? Hat das schon mal jemand, also, wenn das jemand behauptet hat, leck mich doch am Arsch. Oder, warte mal, was war auch gut, dass das Behauptungen, dass Luft anhalten eine Vorbeugung ist. Luft anhalten, das steht da, das kannst du nachlesen. Also, wer sowas, ich weiß net, da gehört sich ja net anders als ein Kanal gesperrt, aber is schon klar, ich kann's verstehen. Ich war jetzt auch net grad zimperlich. Es tut mir leid. Sagen wir so. Es wird dementsprechend halt nix mehr über sowas lustig gemacht, bis der Strike wieder, fast verreckt. Nein, net der Strike verreckt, sondern ich verreck. Na, der läuft aus zum 11. Januar und dann hat man wieder so eine neue Zeitspanne. Gut, ich will's net auf die Spitze treiben. So is natürlich net, aber is halt blöd, wenn dann durch sowas der Kanal gesperrt wird. Is vielleicht blöd zum Sagen, hab ich net gewusst. Das is so eine allgegenwärtige Floskel zum Rausreden. Aber mei, dann machen wir halt wieder ganz was anderes. Na, Schmarrn. Ich hab schon lang nix mehr gespielt. Live. Ach, is doch kacke, oder? Mei. Da denkst nix Bees dabei und schon, zack, haut's dir einen Strike nach dem anderen rein. Aber mei. That's the business, gell? Ja, wollt ich eigentlich nur so gesagt haben, damit ihr Bescheid wisst, net, keine Ahnung, meint, jetzt is er eingeschlafen. War halt blöd. Eine Woch, das hab ich schon gemerkt. Ein wenig was hat gefehlt. Aber jetzt labern mer schon wieder 5 Minuten. Wie gesagt, it happens. Es is ja nix Schlimmes passiert und in Zukunft machen mer halt das, was passt. Wart einmal, ich kann eich nochmal so einen coolen sagen, da war nochmal irgendwas Cooles. Also, der is auch cool. Behauptungen, dass manche Menschen aufgrund ihrer ethnischen Herkunft immun gegen das Virus sind. Hä? Die ethnischen Herkunft. Ja, jetzt wenn wir sagen, keine Ahnung, der Shaolin-Mönch in Himalaya, der sagt, na, das ist der Coronavirus. Mei, den haben wir da schon vor 3000 Jahren raustrainiert. Also, ihr wisst schon, was ich mein, oder? Es, ja, machen wir einfach nicht. Aber finde ich wenigstens cool, dass das da so detailliert beschrieben ist, was man zum Beispiel nicht darf. Also, okay. Tut mir leid, wie gesagt, wir sehen uns dann wieder, wenn ich was hochladen darf. Wenn ich was hochladen darf. Also, bleibt sauber, gell? Wenn ihr irgendwas einmal videotechnisch machen wollt, durchlesen.